Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Eine Stimme in der Dunkelheit pflanzte eine Lüge in ihre Herzen und sie haben ihr gehorcht. Auch ihr wurdet belogen. Licht und Dunkelheit, Zeuge und Reisender, eine ewige Dualität, stets beeindruckend gegeneinander ausgespielt. Ich hatte genug von diesen Spielchen. Du etwa nicht? Brechen wir die Regeln gemeinsam. Geh! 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 Yisille! Geh! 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 Das war's. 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 Das war's.